Litternei zum kostbaren Blut Jesu Christi. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Blut Christi, rette uns. Blut Christi des Eingeborenen, des ewigen Vaters. Rette uns. Blut Christi des menschgewordenen Wortes. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut Christi, in der Todesangst zur Erde geronnen. Blut Christi bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt. Rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen. Rette uns. Rette uns. Blut Christi, Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut Christi, einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut Christi im Altarsakrament, Rang und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi, Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut Christi, Besieger aller bösen Geister. Rette uns. Rette uns. Rette uns. Blut Christi, Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi, Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi, Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Blut Christi, Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi, Linderung der Leidenden. Rette uns. Blut Christi, Trost der Weinenden. Rette uns. Blut Christi, Hoffnung der Büsenden. Rette uns. Blut Christi, Zuflucht der Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Blut Christi, Friede und Wanne aller Heiligen. Rette uns. Blut Christi, Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Blut Christi, Blut Christi, Blut Christi aller Herrlichkeit und Ehre überauswürdig. Rette uns. Rette uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, O Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott. Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So lasse uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden. So, dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen. Durch Christus, unseren Herrn, Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übeln. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine heiligste Mutter, o Jesus, drück die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, drück die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine heiligste Mutter, drück die Wunden, drück die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine heiligste Mutter, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine heiligste Mutter, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, drück die Züge deines Antlitzes auf ewig in unser Herz. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirbel deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen aller durch Maria immer da das kostbare Blut Jesu Christi auf für die Bekehrung der Sünder und der Jugend und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. Maria mit dem Kind lieb. Vielen Dank.